Ich brauch das da. Mindestens das. Das ist ziemlich, ja, mühsam zu machen. Das heißt, die Quest, die wir jetzt ganz fast fertig haben, können wir leider noch nicht beenden. Weil wir brauchen Prayer XP. Und die Quest kann man unmöglich beenden, wenn wir das nicht haben. Protect from Missiles. Das war auch useful, aber das war zu weit für mich. Das heißt, ja. Müssen wir uns jetzt Wege suchen, wie wir echt ganz schnell Prayer XP holen. Okay, ich habe eine gute Idee. Wir können das wirklich mal ausprobieren. Das ist vor allem Multi-Combat Zone. Also wenn hier ein paar Leute kommen, dann bin ich instant tot. Warte schon, warte schon, warte schon. Schatz ist tot. Hä? Ja! Mit der Überraschung. Mit Überraschung. Weißt du, was lustig ist? Ich chill jetzt einfach in der Wilderness. Mich könnte jederzeit jemand killen in dieser Wilderness. Und ich bin einfach so die Tür gegangen. Also, Satz, Satz. Und ich bin einfach so offen in der Wilderness. Ich kann jeden killen. Hallo. Was? Das ist Netflix, die sind auch ganz anderes. Wieso? Weil ich jetzt wenig Apex nicht. Ja, aber das finden vielleicht noch mehr Leute geil, weißt du? Ah, das ist viel geiler. Du weißt es. Ja, look mal, look mal, look mal. Ich kann nicht. Schau, ich kann mich nicht mehr angreifen. Festtag. Woo! Ja. Let's go. Let's go. Inventar ist voll, Digga. Let's go. Jetzt müssen wir da hinterher. Und hier sind keine Spieler. Also jetzt haben wir noch nicht. Und jetzt ist es Use. Das ist ein richtiges Scheiß-Ding. Ja. Let's go! Prayer. Du brauchst Huren EP. Und zum Teil verbrauchst du es auch nicht. Schau, wie oft das es nicht braucht. Let's go. Let's go. Und der Baum hat es auch nicht gebraucht. Richtig sexy. Schon, und jetzt haben wir schon zwei Levels gemacht. Nur mit der Methode. Ich hoffe, die ganzen Interfaces und so sind genug groß für zum YouTube-Format. Aber ja, das sehe ich dann spätestens, wenn ich es am Editieren bin, respektive wenn ich es dann mal auf YouTube aufgeladen habe. Und ja, noch weiß ich gar nicht, wie viel Content ich überhaupt brauche zum Aufladen, weil es ist überhaupt nicht so wie Apex. Es ist halt viel uninteressanter, könnte man schon sogar sagen. Also du alles reinschneiden. Ich kann das so nicht jede einzelne Knochen reinschneiden, oder? Das wäre ja völlig behindert. Nur das, was ich gesagt habe, schneide ich rein und vielleicht noch ein paar einzelne Sachen. Aber in Apex kannst du so viel mehr reinschneiden mit Fights und so, du kommst auch viel mehr Action. Hier ist ja. Obwohl das jetzt so auch actionreich wäre, wenn ein Spieler würde einloggen. Ja. Passiert eigentlich nicht. Das ist, wie wenn ich jetzt die ganze Zeit in Apex würde looten. Das ist schneide ich nicht rein. Das ist langweilig. Von dem her, ja. So, Chaos Altar. Der Altar haben wir vielleicht schon gesehen, habe ich vielleicht schon etwas reingeschnitten. Ist richtig nice Altar. Vor allem mit der Methode, wo mich. Okay. Ah, oh, Mann. So eine Bot. Er hat einfach im richtigen Moment gemacht. Bot. Ah, ja, und das ist der Grund, wieso man die Scheiße nicht gerne macht. Viel Spaß mit den Big Bones, kann man sowieso nicht alle aufnehmen. Ja, das ist auf jeden Fall PvP gesehen. Hier ist einfach Free Prayer XP. Wieso hat der mich nicht angegriffen? Hey, check, spiel aber nicht ey. Ah, der Skelette so ne. Perfekt. Das ist, und jetzt, du kannst hier nicht weg teleportieren, das heißt, es ist huere mühsam, irgendwie mit Hits zu säckeln. Und da, genau da am Gust jetzt eben selber killen. Da war es auch nicht so schlimm, wenn ein PK bekommen. Dann säckeln wir wieder zu dem über. Sagen wir was, wie freundlich seine Mutter ist. Und er wird sich dann schon um uns kümmern. 17, oh, 0, 1, 3. Ja, genau so. Perfekt. Und dann dun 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 dun. Das ist einfach so, ist einfach. Du kannst einfach so abusen. Als Hardcore Man kannst du so Scheiße nicht machen. Aber du kannst Trips so individuell echt geil gestalten. Jetzt sind wir wieder hier draußen mit dem Teleport und können wieder hier so übersäckeln. Das heißt, man ist relativ schnell, also man ist verdammt schnell eigentlich. Da komm durch, Mann. Jo. Do yes and don't ask again. Oh mein Gott, danke. Ich bin Aufnahme, hallo. In der Aufnahme mehr Mutz verlangen. Nein, danke. Ich muss immer Mutz. Ich kann es einfach nicht näher rüberkommen. Egal, was ich mache. Wegen dem Interface. Der kommt mit. Nein, ich kommt nicht. Ah, da killen sich ein paar Leute, alles klar. Und ich chill einfach hier. Zu Low Combat. Lol, let's go. So, Bots. Da ist Flinchen da. Dort kann die jetzt hier Boxen locken und dann. Und schau. Ohne dass ich Schaden bekomme. Ah. Da muss der Schuhe schnell sein. Ah, okay, der lässt sich nicht. Es gibt Viecher, die lassen sich, und es gibt Viecher, die lassen sich nicht. Und er lässt sich nicht. Und das lernst du alles über Jahre, RuneScape. Lernst du das. Dann muss er mich angreifen. Idiot. Ich bin vorhin gegangen, weil ich weiß, dass da ein So ein Bot. Und ich weiß, dass er nicht alle Bones aufgenommen hat. Niemals. Das ist ein relativ geiler Spot hier. Ha? Also warte schnell, wo bin ich durchgelaufen? Boneyard und hier über durch. An dem bin ich sicher schon vorbei gewesen. Genau, ich bin hier beim Teleportation, einfach hier. Hier bin ich verreckt. Da, look. Da liegen sie sogar. Er hat sie nicht aufgenommen. Wieso sollte er auch? Er hat gar kein Inventar-Space, aber PK. Ah! Er hat extra ein paar Items aufgenommen, damit ich es nicht aufnehmen kann. Er ist so ein richtiger Mongo. Aber nur Bones, die normalen Bones kann er nicht aufnehmen. Er hat nur die normalen Bones aufgenommen, Big Bones hat er nicht aufgenommen. So ein Bot. Alter, danke dir, Alter. Ja, gleich genug EP. Also ja. So, PK hat einfach keine Ahnung. Oh ja, lol. Oh. Oh nein. Was greift mich da an? Oh nein. Oh nein. Oh, du Hurbot. Oh mein Gott. Ja, toll, danke. Look. I don't give a fuck, mate. Und jetzt habe ich 40 und jetzt kann ich meine fucking Quest weitermachen, weil das die ganze Zeit wieder machen. Ja, nicht wollte grinden, ich wollte questen. Genau, 80. Also, der wird mir wieder hitten. Oh, zum Glück nicht. Aber der wird mir hitten, weil er in der Mitte ist. Oh, yes. Das ist so ein geiler Satz. So, hä? So, nach der ganzen Zeit muss ich jetzt auch noch den Ark beseitigen. Also, nach dem Ganzen sollte ich eigentlich das Mädchen bekommen. Nachdem ich so viel Arbeit gemacht habe. So richtig Mist. Then again, maybe not. Weil das ist ein fucking Troll, I guess. You not touch Ugga. Ook kill you. So, okay, jetzt hat der Ook gesagt, ich muss den Ark go killen, weil er es nicht machen will. Und ich so, ja, ich bin dann offensichtlich ein bisschen elegant. Okay, komm, wir machen es. Einfach so. Er sagt so, bitte geh mal den Troll killen, weil er mit meiner Frau zusammen ist. Oder respektive mit der Frau, die ich liebe. Und ich so, okay, ich kill den Typ für dich. Schon gut, kein Problem. So, natürlich bewusst wütend, wieso ich hier komme. Das ist Aga, er beschützt sie voll, so. Entschuldigung, Mr. Troll. I'm here to kill you. Let's go. Es war F713 und ich sag so, ich gang dich hier killen. Und er so, ah, super, endlich wird mir jemand killen. But not in front of the lady, let's take it outside. Okay. Und ich so, oh, genau, okay. Da ist jetzt richtig heavy, der Typ. Und von dem bräuchte ich jetzt Protect from Rain Missiles. Genau. Und jetzt könnte man ihn eigentlich killen. Dass der Dad hier reinglitscht, passt mir gar nicht, ehrlich gesagt. Moment, ich brauche gar nicht Protect from Missiles. Willst du mich verarschen? Der greift mir wirklich nicht an. Ah, ich habe noch Dings. Wenn ich auf Rapid gehe, kann ich den gleichen chillen, oder? Ja, okay. So, und das kann jetzt lang gehen. Wir sehen uns in dem Fall. Also der macht das wirklich nicht spannend. Also der für nicht so viel. Ach, der für nicht so viel Food gehen. Wenn der hier der Fight wirklich so bleibt. Digga, dann habe ich mich für nicht so vorbereitet. Dann ist er absolut easy Boss. Es hat geheißen, der Typ hittet 38. Also offensichtlich bin ich schon zu high defense, um mich so in Verlegenheit zu bringen. Und ja. Es hat geheißen, er wird auch mit Range angreifen. Vielleicht würde seine Kollegen mit Range angreifen. Aber bis jetzt passiert einfach gar nichts. Also sehen wir uns, wenn er tot ist, in dem Fall. 6.5 hours later. Ah, viel Glück das nächste Mal. Also der Fight ist mal super easy und chillig gewesen. Ja, gleich mal Food müssen mitnehmen, ganz ehrlich. Also. Ja, aber hey, also wenn ihr das Spiel spielen und das Video jetzt gesehen habt, dann wisst ihr das. Bei der Quest braucht ihr sicher einfach mindestens 40 Hitpoints. Aber Prey müsst ihr nicht. Genau, den gleichen Spot gehen wie ich. Und dann mit Range, mit dem ähnlichen Setup, das ich jetzt hatte. Ungefähr 44 Range könnte etwa davon ausgehen, dass der Fight etwa, ja, was geht, ist jetzt gegangen? 3 Minuten oder so. Also völlig Peanuts. Und jetzt sind wir eigentlich fertig. Jetzt müssen wir nochmal wieder zurück zu Ook gehen. Und dem Ook sagen, dass wir ihn erfolgreich gekillt haben und dass er jetzt seine Flamme kann vögeln. Wir sind halt eben schon der Gute in dem Spiel. Wir helfen eben schon den wichtigen Leuten. So. Boah, ich kann nicht erwarten, bis ich endlich hier weg bin im Fall. Und ich weiß jetzt noch mehrere Quests hier hinten. Und es ist so mühsam. So. Habe ihn schon gekillt. So, ja, ich habe ihn gekillt. Der Typ hat es gerade gesagt, er getraut sich nicht, das Mädchen anzusprechen, und wir haben ja gerade ihren Mann gekillt und ja. Und mein Charakter, seine Antwort ist zu Recht so: Hat er jemals schon gesagt, dass du der nutzloseste Troll bist, was es je gegeben hat? Meine Großmutter hätte mehr Eier als du und sie hat nicht einmal mehr 10! Hurt! Nothing want to die, who no scared of you or your grandmother. Who show you, who go to Aga now. So ja, basically, mit dem wir ihm gesagt haben, was für eine Hure Memo und eine Fotze das er ist, hat er es gesagt, okay, weißt du was, ich kann jetzt zu ihr schnurren. Macht das auch? Macht das auch da? Wahrscheinlich nicht. Let's go. Agility 41. Yes! Das heisst, ich kann jetzt Agility trainieren. Nice. Und jetzt muss ich mit Karmons droppen. Weil das Zeugs ist mehr wert. Und gesehen, er ist nicht so gegangen, also. Aber ja, er weiß nicht, kann man nicht killen. Ich meine, wir haben gerade sie viel stärker und schönere Konkurrenz ausgeschaltet. Das heißt, er weiß genau, wir killen da instant. Vor allem hat er noch voll Food gehabt, weil ich wieder platt gewesen wäre.